Welcome back to another German food review, and it's energy drink time. Booster Thunderstorm. Okay, fancy can. Let's check out the nutrition facts. 42 calories and 10% of sugar and not a lot of salt, which is good. Yeah, vitamins, I don't care. Do you care about these vitamins? Do you know this? I don't. 143%, yeah, okay. How much caffeine? 32 milligram, yeah, it's the maximum. Energy drink, okay. Apple and kiwi fruit. Okay, that sounds interesting. Yeah. It's cold, of course. What's here? Okay, you shouldn't drink that much. Let's open this one. Nice touch. Okay, works. Let me sniff it. Oh yeah, that smells good. Okay, let's listen to the booster sound. Okay, that's a fancy color. Yeah, really yellow, extreme. Oh, that smells really nice. Oh, sniff it. That is, yeah. Yeah, I don't know. Is this kiwi fruit? I have no idea. Kiwi doesn't smell like this, but it's really nice. I can't smell apple, but it's amazing. Okay, yeah, the color is really popping here. That looks really nice. Let me taste this. Yeah. Okay. It smells better than it tastes, but it tastes good. Yeah, a little bit like it smells. Let me taste it again, maybe there was something wrong. Yeah, that's a good energy drink. Oh, yeah, that's a good one. Thumbs up. And this is also really cheap, yeah, just 45 cents in Edeka. It's discounter stuff, but oh, the taste is really good. Yeah. And it looks really nice. Yeah. That's cool. Yeah. Thumbs up. If you see this, you should try it. It's a nice taste. I'm not sure if this tastes like apple and kiwi fruit, but yeah, it is nice. Okay, thanks for watching. I will continue in German. Okay, was gibt's hier? Booster Energy Drink. Booster. Oh, ich habe was vergessen. Ja, muss ich mal kurz machen. Ja, mach ich gleich. Thunderstorm. Ja, die Büchse sieht doch erstmal ganz gut aus. Der Preis für das Ding ist nur 50 Cent, ja, das ist Discounter-Stuff. Im Edeka könnt ihr das kaufen. Und die Nährwerte sind erstmal 42 Kalorien, also gar nicht mal so viel. 10% Zucker, ja normal. Und nicht so viel Salz. Und hier die Vitamine, ja, Vitamin B6, 143%, alles klar. Ja, interessieren euch diese Vitamine hier? Mich interessieren die nicht. Und 32 Milligramm Koffein. Und dann kommen wir zum Spannenden. Der Energy Drink trifft Apfel-Kiwi-Geschmack. Ja, und wenn man das öffnet, riecht es erstmal wunderbar. Ja. Ich bin nicht sicher, ob Kiwi so riecht, aber oder Apfel. Ich kann hier keinen Apfel identifizieren, aber es riecht super. Ja, sehr lecker. Könnt ihr erstmal nochmal den Sound hören, den Booster Sound. Okay, da war nicht viel zu hören. Wie ihr seht, ist kaum Kohlensäure drin, sehr gut, könnt ihr viel von trinken.
Und dann guckt euch mal diese Farbe hier an. Ja, das sieht richtig gut aus. Es knallt richtig. Ja, das macht was her. Schön gelb. Es ist ja ein schönes Grüngelb, glaube ich. Ich weiß es nicht genau. Wenn man das dann kostet, schmeckt es schon ein bisschen, wie es riecht. Nicht ganz so stark, aber es schmeckt sehr lecker. Also wenn ihr den seht und Energy Drinks mögt, dann könnt ihr den mal probieren. Ja, habe ich was vergessen? Ich glaube nicht. 49 Cent im Edeka. Also das ist trotzdem gut. Sehr gut. Guckt euch diese Farbe an. Alles klar. Danke fürs Zusehen. Rating, Daumen nach oben. Bis zum nächsten Video.